So, dieses Geknatter. Hat da jemand eine Ahnung, was es ist? Gut, der Kompressor vibriert natürlich, aber wo? Was ist die Ursache? Wo klappert das Plastik? So Plastikklappern. Hier, das ist praktisch, das sind die Kühlrippen, die beim Kühlschrank an der Rückwand sind. Die sind hier praktisch zusammengerollt und da unten rein. Das ist unterhalb von dem Gefrierschrank hier. Ja, irgendwo da. Und was klappert da? An welcher Stelle klappert das Plastik? Das ist der Fuß vom Kompressor. Da der vibriert und irgendwo überträgt sich das aufs Plastik. Keine Ahnung.